Hallo, es ist Mittwoch. Ja, wie kemmer's? Es geht schon wieder aufs Wochenende zu. Wie dem so scheint. Es ist Mittwoch, für mich ist noch Dienstag. Aber für euch heißt es Mittwoch, Stream ab 8. Ich werd schon eher aufnehmen, weil ich dann die Woch schon mal voraufnehm, nur den Rest. Also Donnerstag, Freitag und eventuell dann auch schon Montag, Dienstag, wenn's hinhaut. Und dann muss ich am Donnerstag, nehm ich dann nochmal auf. Und vielleicht stream ich dann auch noch. Also zweimal Stream die Woch, wenn's hinhaut. Aber ich geb euch nochmal auf Twitter Bescheid, dass das ist. So, jetzt halt zu die Sachen, die wo schee san. Mir brauchen jetzt erstmal kein Ding. Ah ja, genau. Das hab ich noch nicht gesagt, weil mei Freundin ja immer mitspielt. Und die war jetzt gestern und heut noch auf mehr oder weniger kleiner Weltreise. Und hat uns Tropengärten mitgebracht. Und jetzt haben wir Ananas. Können wir gleich mal wieder abpflanzen. Bup, bup, bup. So, Ananas haben wir. Und was ist noch gepflanzt? Kiwis haben wir jetzt halt auch noch. Dann ist bloß schon ausgewachsen, weil ich jetzt die ganze Zeit nur rumgestanden bin. So. Genau. Das ist schon wieder fast voll, die Reihe. So, jetzt haben wir das. Dann, was müssen wir noch machen? Das mach ich dann nachher, nach der Aufnahme. Weil da gehört wieder aufgefüllt alles. Die sind alle schon eigentlich fertig. Das ist Ozelot. Nein, ich hab's immer noch nicht geschafft, dass ich mal Ding, normale Fische krieg. Ja. So, jetzt zeig ich euch mal, wie's Ding. Ach ja, das habt ihr noch gar nicht gesehen, gell? Schaut hie. So hab ich das ungefähr gemeint. Ich hab dann nur so Stützpfeiler direkt reingemacht aus so Holzdinger. Ihr könnt mir mal sagen, wenn's jetzt so weit auseinander ihr besser findet. Na, ich hab's jetzt unterschiedlich gemacht grad. Ich weiß nicht mehr, warum. So, oder lauter so kleine. Aber ich glaub, dass die kleinen schöner ausschauen. Und dass das vielleicht nochmal wegkommt. Oder dass ich's vielleicht noch verbind. Aber ich weiß noch nicht. Meldet euch einfach mal, sagt, was ihr meint. Jetzt zeig ich euch noch, wie ich's Lager bauen möcht. Das hab ich jetzt schon ausprobiert. Und jetzt weiß ich auch, wie ich's bauen kann. Weil ich hab das mit dem Controller noch ausprobieren müssen, ob das auch so hinhaut, wie ich das möcht. Aber das haut hin. So, dann voll auf. Hopp, hopp. So. Auf, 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 hier kann man immer laufen. Und wir genug Essen, so. So, da, jetzt haben wir da angekommen. Das hab ich jetzt gestern gemacht, da hab ich dann die Dinger da her da. Genau. Und da hab ich jetzt schon ausgekleidet mit die Steine, da hab ich Steine her da. Hab ich ein bisschen Steinziegel her da. Aber ich hab auch, inzwischen hab ich schon Stein gebacken und ich hab Beton gemacht. Weiß nicht, ob das irgendeine Auswirkung hat auf irgendwas. Aber ich hab mir überlegt, dass ich vielleicht weiter unten dann oder da dann schon einen Betonboden einer mach. Das muss ich mir jetzt erst anschauen. Da ist er. Alter. Das war falsch, super. Schön. Das ist wirklich der. Oida. Ist das krass. Ich glaub, ich weiß schon, für was ich das hernehm. Das kann man. Das kann Baut man das widder auf em Weg do umme oder so? Also, ich zeig's jetzt mal. Do, wo jetzt der Cobblestone is, also der Eklogit Cobblestone, do kommen überall entweder zwo, aber ich glaub, do is drei Reihen Storage Drawer hin. Das auf paar Ebenen. Auf der ersten kommt wahrscheinlich bloß Essen hin, also alles, was Pam's Harvest Craft is, alles, was wir unten anpflanzen. Es wird dann mit Ding uff do, mit Hoppers und dann do eingelagert. So, dann die nächste Ebene wird nur Holz und vielleicht Bambus, ich weiß noch net, was Ding, wie viel Holz, dass wir dann zu Ding haben, aber ich glaub, dass es eh voll wird dann. Wenn ich das Holz so, wenn ich dann viel Holz hab und also totes Holz und so, wisst ihr selber, wie viel das is. So, dann nach oben hier und also dann in der dritten Ebene, ganz unten, kommen dann die ganzen Erze hin. Aus dem Grund schon so viel rein, weil ich irgendwann mal einfach noch mehr Mods dazu haben möcht und eventuell irgendwann auch wieder so langsam dann an die Ding und Tinker und so dazu haben möcht und dann braucht man halt auch mehr Platz und da haben wir halt, wenn wir jetzt sagen, wir haben so einen Turm und ich mir dann denkt, so unten bauen wir dann, also unter der Erde oder so, bauen wir dann den Ofen auf, so ganz versteckt, so dass das keiner findet. Aber das müssen wir nochmal anschauen. Genau. So war jetzt das. Dann kommen da und da kommen dann Leitern hin. Ein bissel versteckt, so mit Zimmermannsleitern. Die werden wir dann noch ein bissel gleich machen, so wie die Wand, wie es dann wird. Aber ich hab mir jetzt gedacht, so den Eingang da draußen, den macht man aus dem, weil das ganz normaler Steinziegel is, soweit ich das seh. Oder? Ja, den können wir eh gleich mal machen. Dann haben wir das mal. So. Aber den kann ich, glaub ich, so machen. Ohne. Da wird schon. Stein. Der war's, glaub ich. Oder? Kein ungeordneter. Ja, genau. So. Dann die Fackel nochmal weg. Ja, und vielleicht bauen wir uns dann da irgendwo noch das Nether-Portal dann hin, aber das können wir uns auch noch Zeit lassen. Genau. Den haben wir da noch. Was da? Frag mich, ob man da auch bemoosten machen kann. So, die können wir jetzt eigentlich mal kurz da außer da. Die können wir ja woanders eigentlich da. Die hab ich da hergesetzt, weil wir einfach, wenn ich jetzt halt irgendwie keine Spitzhacke mehr oder so hab, dann brauch ich einfach nicht immer runterrennen. Beziehungsweise wieder aufrennen, das hat mich eigentlich viel mehr genervt. Weil es doch immer der ein bissel Parcours da ist, wo ich immer hin und her rennen muss. Hey, das gefällt mir. Ich glaub, das wird noch öfter so ein bissel Benutzung bei uns haben. So. Dann brauchen wir kurz Erde. So, die Steinwand müssen wir schon austauschen. Das schaut so doof aus. Hopp, hopp, hopp. Genau. Das lassen wir jetzt mal. Okay. So, ich glaub, den Eingang da, den müsste man noch anders machen. Dass sich ein bissel hervorhebt, vielleicht irgendwie mit Säulen oder so. Muss ich noch mal schauen jetzt. Da. Schüssel. Steinziegel. Ungeordnet. Bemooste Steinziegel. Giftig. Jetzt haben wir jetzt kurz das hier. Oh, das, glaub ich, passt sogar. Das hat sogar fast besser passen als wie die ganz kleine. Da haben wir das noch außer. So, und das ist ein normaler Pflasterstein da. Ja, wie gesagt, die Folgen, wo ich dann aufnehm, das werden halt dann ziemlich viel so Baufolgen werden. Das ist halt einfach so. Die Veedel versuch ich jetzt dann eh, dass ich's jetzt dann mit meiner Freundin mach, wenn wir Zeit haben. Weil das einfach, das möcht ich eigentlich gar nicht so extrem im Let's Play haben. Wenn wir dann mal die Soja machen und so, die ganzen Sojasachen und Tofu und so, das kann ich dann schon euch zeigen, dass das dann jeder weiß. Weil's einfach doof ist, wenn keiner weiß, wie das geht und immer jeder nachschauen muss. Aber ihr könnt mir mal noch irgendwie Vorschläge machen, was wir machen können. Oder halt du, der wo jetzt so zuschaut. Ja. Genau. Dann haben wir das noch. Hep, hep, hep. Und eventuell, ich weiß nicht, ob's geht, aber am Donnerstag, wenn ich jetzt halt nicht Minecraft stream, dann werd ich aber was anderes streamen. Also auf den Stream könnt ihr euch sicherlich freuen, weil der kommt so oder so. So. Detaillierte bla bla bla. Jetzt tun wir mal die Noite einer da. Können wir da jetzt mal Betonblock, Beton-Doppelstufe, schmaler Beton, verwitterter Beton, verwitterter Betonblock, schmaler verwitterter Beton. Was ist das? Asphalt. Kann man den auch so kombinieren? Schauen wir mal. Was kann man aus dem machen? Nur Schüssel wahrscheinlich, ja. Okay. Ich möcht den jetzt aber gar nicht da verbrauchen. Das ist dann fast schon wieder Schmarrn. Dann tun wir mal den da rein. Tun wir den zum normalen machen. Tun wir wieder den aufmachen. Schauen wir da. Creeper braucht man nicht. Bruchstein, was ist das? Bruchstein 4. Ah, okay. Schauen wir mal, wie der ausschaut. Mit der Oberfläche. Oh, cool. Das gefällt mir schon wieder. Ich glaub, so macht man's. Die müssen wir wieder raus da. So, so, so. Ja, so, jetzt haben wir das. Also so macht man das dann, da wird dann der Boden so jetzt mal, weil da unten dann auch, oder vielleicht halt, ich hab als erstes gemeint, ich mach das vielleicht dann aus schwarzem Granit, aber ich kann ja noch nicht bauen oder halt noch nicht schüsseln, weil ich den noch nicht gefunden hab, beziehungsweise mir den noch nicht gefunden haben. Also, ich denk mir aber, wenn wir mal eine Reise machen, dann werden wir den schon finden. Und dann können wir das auch machen. Dann können wir, Ding, das zweite Mal runterkommen, immer dunkler werden und so. Jetzt haben wir mal da den Stor außer, dass wir das noch fertig kriegen. Weil ich weiß ja, wie's gehört jetzt. So. Do misst ma sowieso, wenn das Automatische mache möcht, misst ma sowieso en Ding, ich weiß schon den Namen net. En Nether, en Nether. Nether. In die Nether müssen ma. Auf jeden Fall misst ma in Nether eini und dann, hey, dann sehn ma schon, ob's wird oder net. Steinziegel, nemme ma do eina. Das war jetzt so, das, fuck. Das wollt ich. So, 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 so. Wenn das jetzt so glatt gange, das war richtig Hammer. Oh, das is aa cool, das schaut aus wie so Pflaster. Is a Pflasterstein, aber halt so wie in echt halt. Wenn du irgendwie so Pflaster legst, dass dann do immer so spezielle Muster hast. Ja, das gefällt mir. So, jetzt hämmer do wieder die Fackeln her. So. Dann nemme ma do noch her, würd ich sagen. So. Genau, jetzt hämmer noch a Fackel dabei. Die stelle ma do her. So, jetzt seht's aa, wie ich das gemeint hab. Dann sehn ma do über unsere Veedel drüber. Die kenne ma dann do anschauen, do kenne ma aa net runnerfallen. Das hab ich schon ausprobiert. Aber ich hab mir schon überlegt, ob ma uns do net irgendwo noch a Sprungbrettle hermachen. Dass ma dann direkt runnerspringen kennen. Kennt's aa mal dazu schreiben, ob das vielleicht sinnvoller war, bevor ma do mal so waghalsig runnerspringen und dann do müsst ma den Weg aa noch einmal machen dann und den Weg do rauf. Kenne ma jetzt unseren Papierrindenbaum schauen. Do irgendwas reif? Hey, so Bäume brauchen schon echt lang. Von denen kannst dich echt net ernähren. Wenn ma schon öfter denkt. Nein. So, also so schaut's jetzt unter der Brück aus. Do hab ich dann so mehr oder weniger Pfeiler hingemacht aus dem Boden. So. Schauen ma mal kurz um. Und dann schauen ma mal, dass ma wieder a bissel auf 20 Minuten sowas runnerkommen. Und dann kann ich ja leichter das machen mit dem Aufladen und so. Aber es schaut schon besser aus. Ja, desto näher mir do hinkommen, desto näher kommen ma an unser ganz anders Zeug. Ach, ich wieder. Hab wieder zugemacht, obwohl ich gar net zumachen brauch. Ich hab jetzt Druckplatten gebaut. Ich glaub das net, also der steht jetzt do draußen, weil der is als erstes do gestanden. Und da hab ich die Druckplatten do gehabt, bin ich draufgestiegen. Die bleibt offen. Das war net runnergegangen. So, dann hab ich den abgebaut. Ich weiß net, warum das auf das reagiert hat. Ich versteh das bis heut noch net. Wenn do irgendjemand weiß, warum das so is, dann kennt das mal schreiben. Vielleicht kann ma das ja irgendwie umschreiben. Aber ey, das versteh ich echt net. So, jetzt hat uns do a paar Sachen mitgebracht. Die hat uns echt alles mitgebracht. Ja, Kürbisse, die braucht ma unbedingt. So, genau. Papayas hat uns mitgebracht, so komische Beeren, die wo ma net brauchen, Aprikosen, die hämmer aa noch net gehabt. Jetzt muss ich mal schauen, ob ma die so bauen kennen. Aber ich glaub, do braucht ma aa en Baum dafür. Ja, Aprikosensetzling. Dann Mandeln braucht ma, glaub ich, aa en Baum. Ja, war do schon. Mandelsetzling. Curryleaf kenne ma anbauen. Oh, Kokosnüsse. Kokosnüsse hämmer aa. Aber Busche hat's uns mitgebracht. Aber is ja wurscht. So. Blaubeeren, genau. Weiß net, ob ma das, das müsst ma nochmal anders machen, dass do irgendwie so Gartenzaun dann rundum is. Vielleicht do hinten dann do oben, Dass ma das dann noch so abtragen e bissel. Ich weiß net. Und da dann so anders noch. Das sehn ma dann noch. Das sehn ma schon noch, wie das wird. Was jetzt lustig is, dass da genau da oben e einzig Salz dran hängt. Ich versteh das net. Ja gut. Einzigste, was ma jetzt noch machen können, derweil mal, is e bissel Weizen ernten, weil ma schon dem Ende zugängen, was ma am Brot gehat haben. Ja, dann machen ma das mal schnell. So. So viel braucht ma normal net, oder? Vielleicht drei Stacks. Aber eigentlich braucht ma die auch net. Jetzt sind ma bei, ha! Genau zwei Stacks. Wenn ich die jetzt auf drei aufteil. 21. Sin eh schon übelst viel. Aber ich glaub, mir brauchen echt nur irgendwann en extra Rucksack, wo ma unser ganzes Essen reintun. Das war, glaub ich, gescheiter. So. Hepp. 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 Ach, mir haben jetzt unten. Da haben ma viel schneller fertig. So, da tun ma acht eina. Da tun ma zwei eina. Da tun ma acht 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 eina. So, das is, wie gesagt, unsere Backstation. Da tun ma alles, was jetzt mehr Mengen hat, backen. Ich hab schon überlegt, ob ich da net so e Trichterding oder so hiebau. Aber dann braucht's so e Ding, das wär auch cool, wenn du so en Controller hättest, der wo die Öfen-Ding, also so wie die Storage Drawer, aber halt, dass er das so aufteilt auf alle. Dass immer, wenn jetzt e Ding, dass das voll stackt und das dann immer wieder noch dort. Das wär cool. So, das lassen ma jetzt durchbacken und dann sehn ma uns heit, beziehungsweise morgen, aber halt für euch heit auf Nacht im Stream. Ich hoff, ihr schaut vorbei oder du schaust vorbei. Ich sprich lieber euch direkt an, also die direkt an. Also du, wenn du heit Bock hast, komm vorbei, schreib ma e bissel eini, ich red da mit dir, weil was anderes bleibt ma eh gar net übrig. Na Schmarrn. Is auch viel schöner, is auch für mich entspannter, wenn irgendjemand schreibt und jemand da is, weil anders is es die Ding, da sitz ich da und dann kann ich gleich offline auch spielen, wenn ich eh allein dann bin. Ihr kennt es ja. Aber den, man muss den hau ich jetzt draußen eini noch. Das tun ma wieder e bissel aufräumen. Dürft auch noch kurz zuschauen. Tun ma schnell da eina, die Sticks können ma eigentlich mitnehmen. Macht ma kurz so. Macht ma nochmal so, dass das zusammen is. So, und den Hammer tun ma da eina, Meißel tun ma da eina. Sticks lassen ma, Holztür können ma da eina da. Weiß ich net, warum das da drin is. Ah, das haben ma eh irgendwo anscheinend net. Tun ma das da eina. Genau. Die paar einzelne Steine, die hau ich jetzt einmal weg. So. Der Atlas. Da sieht ma eh, wo es hingegangen is. Eigentlich is es eh net weit gegangen. Obwohl. Da oben is es hingegangen. Mir werden wahrscheinlich dann denken, da hat der Tropenbäum. Dann is das klar, dass die findt. Ich frag mich schon, wann sind sie gewesen da? Da is Tropengebiet. Und da waren eben Ding Tropengärten. Da hätt's einmal gehen müssen. Da, dort. Mir werden dann mal so große, immer größere Runden machen. Wir haben eh, das is unglaublich. Das is, ich find das immer noch so krass, dass das einfach, das is, glaub ich, beste Ding überhaupt, was ich jemals gesehen hab. Ich weiß noch, früher mal Rei's Minimap und so, bla, immer voll Kacke zum Mache. Den Beton dun mer jetzt mal da einer. Die Ziegel dun mer einer, das dun mer einer. Ungeordneten Steinplatten, den könne mer weghauen. Granit dun mer jetzt aa mal da einer. Eisen, Werkbank. Birkenholz könne mer aa mal da einer, da die Dinger. Das dun mer da einer. So, und die schmeiße mer jetzt mal da in unser Abfallding da. So, so, so. Und jetzt is hier nochmal was. Und jetzt sag ich bitte euch. Also, ciao, bis auf Nacht. Schaut's, dass ihr durch den Tag durchkommt's. Der Tag vergeht so oder so, egal was ihr tut. Also, sucht euch e gscheite Arbeit. Ich weiß, wie das is. Die, wo Ferien haben, chillt euer Leben und macht irgendwas Sinnvolles und hockt nicht nur den ganzen Tag rum. Ihr wisst gar nicht, was ihr da verderbt, wenn's nix tut. Irgendwann is es auch langweilig. Ich hab früher auch Ferien gehabt und jetzt wirklich. Also, ciao.